Wir haben als ADR vielleicht die Rolle als Eichpartei zu schwätzen, die diesen Akkord wie kritisch gegen die versteht. Das ist ja so, dass eben wir doch in der Strache gehen, dass die drei Regierungsparteien, aber auch CSV, hier einen Akkord zu diesem Projekt gibt. Wir sind da ein bisschen mit distant, wir werden nicht alle Projekte mitstimmen. Für uns ist das mal eine halbe fertige Reform. Es hat ja auch als Regierungskreise, es ging nur der Reform, wer führende Reform, an der den Heiziger an der Chambre haut Vertreter von der DP hat gesagt, dass eine Reform die Härtefälle provoziert. Da frage ich mich aber, ob ich als Regierung hingehen kann, an ein Gesetz hinlegen, was den Härtefall provoziert. Das wäre etwas ernst, wenn ich hingehen an ein Gesetz nicht stimmen oder wo ich so, wir können Lohn nach nicht alles lesen, es bleiben nach Härtefällen, wir kümmern uns gleich drin. Wir für ein Gesetz hinzulegen, was Zitat Härtefälle provoziert, das ist aber etwas, wo wir mengen, dass das nicht der richtige Weg ist. Das ist eine Reform, die für uns eine Reihe Fragezeichen mit sich bringt, was den Contenu geht, darüber komme ich zu schwätzen. Was den Zeitpunkt angeht, den Herr Gras hat aus seiner Intervention gesagt, wir wären noch ein Datum gebunden. Ich weiß nicht, ob man sich auf die aktuelle Sozialwahlen referieren oder ob so etwas, das weiß ich nicht. Aber was die Methode angeht, auch für die neuen Gesetzespropositionen zustande kommen, sind auch da haben wir gewisse Fragen. Also, hast du wirklich die Dialogbereitschaft zwischen der Regierung und der Gewerkschaften gewirrscht? Wir hören die Kritiken von den Gewerkschaften, wann es heißt, das wäre nicht der Fall. Und das, was man auf der Straße erleben, für in der Chambre, dass eben so viele Berufsorganisationen, so viele Leute sich mobilisieren, zu demonstrieren und zu protestieren, das weist ja aber, dass vielleicht nicht genug Dialog gefeiert gehen, als Einzelberufsorganisationen so, und sie hatten überhaupt keine Entrevue gekriegt, ob schon sie bei ihrer Ministerin Entrevue gefroht hun. Das ist vielleicht Praxis von einer Regierung, die aber ugetruden ist, man hat dem Fendel von Dialog und Transparenz, Gesprächsbereitschaft, alles frisch, alles neu machen, an aber Stimme für eine Realität, die dem Urspruch nicht gerecht wird. Von heute Regierung sieht, sie will Beamte bewerten, ob hier Sozialkompetenz, dann denken ich, dass von Beamten haut müssten die Regierung bewerten, ob hier Sozialkompetenz kein ganz gutes Resultat dabei rauskommen wäre. Aber wir wissen ja, eine große Bewertung kann 2018, und da gucken wir uns das noch ein Jahr an. Wir begrüßen als ADR die Gelegenheit, die als heute früher geht, wie die Fonction publique zu schwätzen. Und das Gelegenheit doch für einen Blick ein bisschen mehr weit zu gucken, was wir als vorstellen an der Fonction publique. Wir denken auf jeden Fall, dat net géint de Privatsektor, wir denken den öffentlichen Sektor an den Privatsektor net géint den Matten nehmen. Braucht den anderen. Den öffentlichen Sektor als neben seinen souveränen Aufgaben einen wichtigen Dienstleister wie der private Sektor, den garantiert, dass als Land gut funktioniert, als Ökonomie kann funktionieren. Und dafür ist es doch wichtig, eben die zwei Großsektoren in unserer Gesellschaft Matten zu denken. Aber wenn das will harmonisch gesehen, der kann auch schlecht abrechnen, also die Fonction publique nicht als Lützebäuer besteht oder einem großen Teil als Lützebäuer an daraus ein Genre von Desavantage oder von einer Besonderheit will kontrollieren, das ist an uns selbstverständlich, dass die Fonction publique eben von Ressortissants von dem jeweiligen Land besetzt wird, das ist an allen Ländern so, dass das kein Ausnahme sogar als Lützeburg verhältnismäßig viel Ausländer an der Fonction publique schaffen, schon. Was wünschen wir uns von der Fonction publique? Wir hätten gerne eine öffentliche Funktion, die politisch neutral ist. Es wäre also eine Gelegenheit gewesen, für eine Legislation zu schaffen, die politisch Kabinett für Minister vorgesehen hat. Wir haben heute zwei Regierungsparteien hier, sowohl die Demokratische Partei wie auch die Grünen, die die Möglichkeit an den gefasst haben. Von 2 von 3 Regierungsparteien das wollen, für wird das nicht gemerkt gehen. Es wäre doch gut, wenn man nicht an die älteren Flexen, es gibt schon mal gesagt, den CSV-Staat hat sich dadurch charakterisiert, in einer anderen, dass eben Parteigänger von der CSV auf die wichtigen Plätze gesagt wären, von den Presseartikeln gucken, ja in der letzter Zeit publiziert gesehen, dass sie Listen von Sozialisten, Demokraten, geringer, wichtige Regierungsfunktionen abgefeiert gehen. Und da muss ich sich stellen, ob da nicht die neue Equipe von der Werbung CSV-Staat, ich persönlich meine nicht Werbung, mehr dann hast du aber der Reflex nicht wieder zu ändern, mit der Gambia-Staat, nur CSV-Staat. Als das eine Verbesserung
Verbesserung. Nee, dann hätte sollen higoen an het hat in de Eierlichkeit sollen hun an eng Reihe politische Funktionen neben de Ministerin dann definieren, wo Leute die Matheminister könne kommen, eng Zeit dann du könne bleiben, an Mathe Ministerin nicht gehen. Aber ich meine, das wäre eng ehrlich Sache gewesen, und immer da wäre der Recht von der Fonction publique aber an der Situation von der politischer Neutralität blieben. Das ist ein wichtiges Element. Ein zweites Sache, die mir auch als RDR deutlich unterstreichen, dass die Fonction publique ein Teil aus vom souveränen Lützeburg. Und das heißt, ich weiß, dass verschiedene Leute aus der Regierung die Begriffe nicht mehr so gerne benutzen, mit sie sind aber wahr, wichtig. Das heißt, dass die Fonction publique beim Ausschaffen von Positionen beteiligt ist, die als nationale Interesse herumspiegeln, und sie auch international vertreten. Für was so eine Datei? Weil das auch vorgestellt ist durch die Diskussion nur am Blick im Ausländerwahlrecht. Wir haben am Blick an der Fonction publique eine Reihe von Funktionen, die Hoheitsfunktionen, Fonction régalienne, die reserviert sind für Lützeburger, die souveräne Funktionen ausüben. Wenn wir nur hingehen, an Sommermol ging zur Aufhörung von einem Ausländerwahlrecht aufhören, da kennt ihr die Ausländer bei der Schärfung von den Gesetzen ja matt wirken, durchgestimmt. Und es ging argumentativ umso mehr schwer wie zu argumentieren, dass sie zwar bei der Bestimmung vom politischen Pouvoir hier im Land keine Macht fehlen, aber bei der Ausführung von den Gesetzen nicht. Wir gingen also immer mehr an eine Situation kommen, wo wir die Justifikation von der Reserviertheit von den Hoheitsfunktionen für Lützeburger Staatsbürger gingen auf vorstellen. Es gibt da einen Zusammenhang, es ist eng von den Ursachen, wie der DDR sich gegen den Ausländerwahlrecht ausschwätzt, wenn wir mengen, dass die souveränen Interessen vom Land sollte, wo Staatsbürger dem jeweiligen Land vertröden und ausgeschafft gehen, das gilt nicht nur für Lützeburg, das gilt für alle Land auf der Welt. Wir sagen auch, dass die Lützeburgische Fonction publique muss, nicht nur soll, man muss Lützeburgisch schwätzen. Wir haben hier auch an den Gesetzen, die als Haut proposiert, gehen Dispositionen, die so nicht kann auf die Administrativsprache vom Land verzichten, wenn einer gewisse Konditionen, wenn eine Reihe, wenn die erfüllt sind, 2 Examen, und hat sich keine geeignete Kandidaten gemeldet und so weiter. Das ist der falsche Weg. Wir sind überzeugt, dass wir Leute wirklich einen Platz an der Lützeburger Fonction publique wollen. Die auch eine wichtige Qualifikation mitbringen, die vielleicht hier am Land nicht so einfach zu finden ist. Aber sie kriegen dadurch einen Flottplatz, einen interessanten Platz, einen, die ihre Qualifikationen entspricht, einen, die am Verhältnis zum Ausland relativ gut bezahlt ist. Und das ist schon nicht normal. Dat wann motiviert, dass für so einen Platz zu kriegen, da den dann auch hingeht und lehrt den der Spruch, die muss können, nämlich Lützeburgisch für den Platz dann noch zu kriegen. Das ist eine Erwerdung und einen zukünftigen Salarié, Funktionär, Employé, die mehr wie justifiziert ist. Es gibt kein anderes Land auf der Welt, soweit ich weiß, wo gesagt wird, du kannst dabei an der Fonction publique schaffen, aber du brauchst Spruch vom Land nicht zu können. Das ist eine Evolution, die falsch ist. Wir sollen den Ursprung integral behalten. Es ist wichtig, dass Lützeburgisch Spruch von der Lützeburger Fonction publique ist auf allen Niveauen, an alle Funktionen. Und es ist wichtig, dass die Fonction publique sich auch auf Lützeburgisch und Leute adressiert, dass Zitten von den Verwaltungen auf Lützeburgisch sind, dass der Willen, du als Lützeburgisch durchzusetzen, und ich kann schlecht verstehen, dass wir hier eine Reform von einer Verfassung präsentiert kriegen, an der dann dran steht, endlich Lützeburgisch als Spruch vom Land, und da gehen wir aber hin an die Beamtengesetze, und wir fangen schon jetzt an, Ausnahmen zu redigieren. Das ist nicht logisch, es ist nicht kohärent, es ist für uns auch nicht akzeptabel. Wir wollen weiter als RDR kein pläthorisch Fonction publique. Wir wollen natürlich, dass von der Staat Aufgabe kriegt, dass genug Leute da sind, wie die Aufgaben zu erfüllen, unter anständigen Bedingungen, noch qualitativ. Aber wir wollen nicht, dass Fonction publique immer weiter wiest. Wir sollen so viel Staat wie nötig, aber auch so man Staat wie möglich. Und das ist wichtig, dass den auch von dem Prinzip unhält, wie wir ihn unholen als RDR, der den dann aber auch konsequent weitergeht. Wenn den zum Beispiel hier geht, wie das Regierung an Familienpolitik so gestaltet, Familien nicht mehr gefördert wird, am Hinblick wird Familie mehr oder minder zu forcieren, wird Kinder erkrechen zu stärken. Da geht ihn hin, an es schafft den durch so eine Maßnahme, durch die Vernachlässigung von der traditionellen Familie, schafft in eine Situation, wo immer mehr Leute müssen vom Staat oder von öffentlichen Kollektivitäten engagiert gehen, wie da können die Plätze zu schaffen. Wenn hier geht, aber wie mir Familie fördert,
an de Leiit awer de Schwall leist, ob se och wëllen hier kann an enger Institutionun erzählen an enger Krech, dann hecht dat gleichzeitig och, dat de Manner Emploi an der Fonction publik kreiert an de Leiit méi Zufriedenheet an méi Freiheet leist. Wir wëllen och eng Fonction publik vu qualitativ hegem Niveau. Mi gesinn an den lächt Joren, dat d'Examensresultater a vielen Examen ëmmer mi schlecht gesinn. Dat huet er mat ze dien, dat de Niveau an de Scholen lust mat dach eierlech zougin an den lächt Joren dramatisch gefall ass. Dramatisch gefall. An Konsequenzen ginn awer net gezunn. Mir hätte jo ger Beamten, die könne redigeieren an de verschiedene Spruche, wo se muss machen. Mir hätte ger Schulmeester, die net muss vun den Ältere korrigéiert gehen, war Fehler gemerk gin am Franzischen. Aber da muss man higoen an Konsequenzen zeien. An Konsequenz kann me sinn, dat ma Schule muss den Schulniveau mussssen an Luft schrauben. Dat gëtt awer net gemerk. An das awer dat, wat man ge als Land hätten, dat man Qualität ge hätten, och an als Fonction publik, as dat net ze verhënneren an net ze eviieren, dat das Dorenner och zu einem guten Deel vu Zukunft vom Land run hängt, eng Verbesserung vom Niveau von unsere Schulen. Der Statut, den wir lo vier Leiien hunn, ass net den, die mir als ADR geschrieben hätten. Et ass, ja, Gott sei Dank, ja, weil mir als Partei mir hu ganz einer Ideen. Mir hunn zum Beispiel vun Ufang gesot, dat mir net fir Bewertungssystem am öffentlichen Dienst sinn. Am mir wësse gene fir wert. Mir wësse genau fir wert mir net fir Bewertungssystem am öffentlichen Dienst sinn. Noch net fir eng Gestion per Objektiv. Dat das mal fir uns fenken eng schrecklech Bürokratisierung vun der Fonction publik. Et heescht, dat de Staat sech immer méi muss mat sech selber beschäftigen. Dat kann doch net Sinn an Zweck sinn. Mä eng schlank Fonction publik eng effikaz, a wat Mämer oder wat proposéiert Regierung als Haut, dat man den guten Deel vom Verwaltungsapparat benutzen, wie eng Gestion per Objektiv zu definieren, wie Detailbeschreibungen auszuschaffen, wie Einzelfunktionen sollen ausgesehen, wat Einzelbeamte sollen machen. Es ist net wie Erfahrung aus Meng aus. Wenn ich aber ganz lang beim Staat geschafft hun, Meng Erfahrung aus, dat alles Fleisch Joghurt aus, Fleisch 2, und da muss es schon frisch geschrieben gehen, weil Zeiten ändern, weil die Funktionäre, die pure Leute, die man hun flexibel müssen sein, weil die Verwaltungen sich dauernd müssen aufpassen und neue Herausforderungen. Oder die geht hin an die Beschreibungen, die vielleicht eine lange Zeit gut sind, aber von einer Banalität, aber von einer Überflächlichkeit, dass man aus den Exerzice direkt könnte spuren. Wenn Beamten da sind, die Probleme haben, da kriegt dat sowieso auch los schon am aktuellen System, kon den die Sachen ugoen. Wann den aber hingeht, dann möchte ein Bewertungssystem, so wie dir als präsentiert hat, dann ist das ganz schwer durchzuziehen. Aus psychologischen Gründen auch. Die Verwaltungen, die ganz klein sind. Wenn da hingeht, an die Welt eng Bewertung machen, da steiert da den sozialen Zusammenhang, wo so einer Verwaltung méi wieder Probleme könnt opspieren, die sowieso bekannt sind oder verbessern. Wenn der Bewertungssystem auffeiert auf verschiedene Strukturen beim Staat, du Assebell nicht zu machen, an der Magistratur für zu nennen, am Enseignement, ich komme da vielleicht darüber zurück, ist extrem schwer, überhaupt realistisch so etwas durchzuziehen für ein Bewertungssystem. Die hat als Propositionen gemacht, was die Konsequenzen von dem Bewertungssystem wären. Auch das infantil. Ich will mal ein Beispiel von einem Professor am Sekundär. Wenn der gut schafft, da kriegt er vielleicht 3 Congés zusätzlich. Aber ein Professor am Sekundär, der will kein 3D-Congé supplementär. Die haben genug Congé. Es schon noch nie hören, dass eine Profenorganisation gesagt hat, wir hätten gerne mehr Congé. Aber wenn das bei den Professoren nicht merkt, die 3 Congé mehr, wäre das dann ein Avantage par rapport zu anderen Berufsgruppen. Ich meine, alles das ist nicht realistisch. Das ist so ein bisschen, wie gesagt, das ist ein bisschen kammerisch. Die hat auch den großen Notteil von der Bewertungssystem abfeiert, da das an einem kleinen Land wie dem Haier, wir wissen ja, wie die Realität in der sind, das ist auch das Risiko von der Politisierung. Gut aus denen, und das wäre bei dem alten Modell noch viel mehr schlimm gewesen, den neuen, das ist nicht gerade so schlimm, aber es wäre, das große Risiko ist immer, dass die gut aus, die gerade Parteikarte vom Minister hat. Zumindest bei den höheren Funktionen, zumindest bei den Direktoren, bei den Funktionen Dirigenten.
Da geht es wahrscheinlich nicht darum, wenn ein Direktor vielleicht exzellent ist, auch noch die Courage hat, kritisch zu sehen gegenüber der eine oder andere Proposition, der eine oder andere Proposition des Minister. Nee, da ist dann wahrscheinlich, wie man am besten passt, und ich gehe nicht nach Beispielen, dann ist es den, der gut ist. Das ist das Risiko von der Politisierung von einer öffentlichen Funktion, die mega neutral hätten. Weil wir hätten, dass alle politischen Parteien, alle Bürger hier im Land kann das selbst Vertrauen an als Funktion publik holen. Wenn die abmischt für eine politisierte Bewertung oder Nepotismus, den ist im falschen Weg. Wir hätten auf das ganze Bewertungssystem von Herzen verzichtet an wir hätten etwas ernst gemerkt. Wir hätten da punktuell Veränderungen am Statut für die Beamten vorgeholt, wo richtig existierende Probleme am Blick nicht können effektiv genug angepackt gehen. Das wären bei Einzelfällen medizinische Änderungen, das geht bei Alkoholiker, bei anderen Sachen, wo Verbesserungen nötig gewesen wären, wie die Leute können zu unterstützen, wie sie als Verwaltung eine Zeit rauszuholen, wie sie besser können, am Milige der Kuren zu checken und so weiter und so fort. Oder bei Disziplinarfällen hätten wir punktuelle Reformen am Disziplinarrecht gemacht. Mir für so Probleme umzugehen durch eine ganz allgemeine Abfeierung von einem Bewertungssystem als Dach immer ein bürokratisches Monster. Ich gehe nicht gerne so, dass nicht mehr so groß wird, ungedischt war in der Regierung für drin. Mir ist das nach immer ein bürokratisches Monster, den sich nicht viel bringt oder gar nicht bringt. Wir hätten noch andere Änderungen gemacht, wie zum Beispiel Protektion der Funktionäre verbessert. Wie das zu hören, wo Funktionären, die sich am Stachgelos fühlen von ihrem eigenen Staat, die an eine Notsituation geraten, wo sie gehen so, und der Staat, der soll man das beistehen, soll mich leben. Ich bin da an einer Loyalitätsbeziehung zu meinem Partner, wie zum Beispiel Police. Wenn einem Polizist etwas geschieht, wie wird der Staat nicht direkt, ich stelle mal direkt zu meinem Polizist, ich gehe davon aus, den als unschuldig, ich vertrete ihn, aber wenn dann nur einem Gerichtsprozess vielleicht rauskommt, dat den Fehler gemacht huet, dat den Staat eventuell droit de Recours oder etwas huet, dat ist eine andere Diskussion. Mit den echten Reflex zum Staat muss doch der Sinn, sich mit seinen Beamten solidarisch zu erklären. Das ist gesehen, Herr Minister will unbedingt etwas so, und du bestimmt eng froh. Ich sicher, und ich froh. Ich wollte ja dass das Lasch von der Gesundheit hat, Herr Karteiser, dass das selbstverständlich auch schon so was beim Staat. Das war eine ganze Reihe von Dossiers bei Kriterien, wo Leute juristische Beistand vom Staat froh und auch noch kriegen. Das die aktuelle Gesetzeslehre, die wird doch nicht geändert mit dem heutigen Reformpaket. Ich wollte ja aufmerksam, dass das, was du heute gefragt hast, schon besteht. Herr Minister, ich kenne die Statut, ich weiß auch, dass das besteht. Ich weiß auch, dass das appliziert wird. Aber ich so nicht, es wird nicht genug appliziert. Und es gibt immer ein Problem von Beamten, wo Polizisten notamment, die in einer Situation sind, wo sie sich müssten können direkt auf die unbürokratische, spontane Solidarität vom Dingst her verlassen, aber nicht der Fall ist. Und das ist meine Kritik. Ich weiß auch, dass das Heinz da gemerkt hat. Mir ist so nicht, das wäre der Punkt, wo wir das viel mehr automatisch gemacht hätten. Dann wollte ich vielleicht auf ein Sujet kommen, den am Mengen an eben eine gravste Probleme ist, die wir an dieser Gesetzgebung haben. Das ist die ganze Kapitel ad nutum mobilis, den Artikel 53, wo es darum geht, für die Heichbeamten können einfach so aufzusetzen, an notamment Chefe von der Police, von der Armee, auf dem Geheimdienst. Bislo hat kein darüber geschwärzt. Aber wenn wir an einem demokratischen Rechtsstaat sind, dann muss es doch eine Evidenz sein, erstens, dass alle Beamte können auf dieselbe Rechte sing ege statutarisch Rechter können zielen. Der Staatsrat hat das kritisiert, ich will das nicht alles wiederholen, aber wie jeder, den sich Mathe interessiert, soll das lesen, dass man hier an der Höhe vom Droit commun, an der Höhe den normalen rechtsstaatlichen Prozeduren hingehen, an Heichbeamten aufsetzen, weil sie vielleicht, und das ist der Staatsrat in der Loset vielleicht, weil sie nicht docil genug sind, vielleicht, weil sie ihrem Minister nicht passen, und das sind nicht meine Formulierungen, das sind die vom Staatsrat. Da wird dann argumentiert, das wäre da besonders wichtig, weil das wäre ja Chefe von der Force Publique notamment, die hätten so viele Möglichkeiten für Waffen anzusetzen oder für Libertäten anzuschränken mit den Leuten, das ist vor. Aber ich so nicht, wo der Punkt leidet. Der Punkt leidet daran, dass es besonders wichtig ist, dass nicht die Regierung durch so Willkürdispositionen sich praktisch
Forcepublik ënnerorden, dat Keeschäfte kom mit de Courage huet engem Minister zu widersprechen, zum Beispiel aus rechtsstaatlichen Überlegungen rausfälle muss seg Platz fährten. Et ass eng Erschränkung vun dem demokratische Rechtsstaat. An Schmann ha eng Breck an dem neue Verfassungsvertrag wie Dir an neue Verfassungsentwurf für Dieren als will proposéieren, ging jo net méi gëtt jo net mi erwert, dat den Grand Duc dann de Chef vun der Armee als Regierung selber die gëtt sech lo méi Rechter doiwwer. An Regierung gleichzeitig hält sich dat Recht fir e Chef de Corps oder auch de Chef vom Renseignement op e Wink ze entlosen, ausserhalb von den normale Gerichtsprozeduren. An dat als ein Gefoch fir de Rechtsstaat. Für michch woch Datei geliers hun, wo dat echt eng Lex Schilds, wo man jo wissen, dat de Minister vun der Forcepublik freier een hegen Offiziier wollt las gehen an dofir Gericht gescheitert ass, lo soll Datei da sicher legal notrechtlich erméiglech gehen, an der Durchsetzung vom Service de Renseignement als fir michch eng Lex Juncker, wo es Ähnliches soll a posteriori méiglech gemerk gin, wat demols net méiglech wär. Dat ass net richtig. Et ass auch net richtig, weil jo an Schmengen ist net den enzeschen. Ich will heilo den Herr Wieseler zitieren, sitzt he die ganz froh, dat den he sitzt, weil de Sinn vun dem Gesetz ass jo an der Interpretation von den Parteien, die et vëlle stimmen, dat Vertrauen, ein absolut Vertrauen muss herrschen zwischen engem Minister als engem Verwaltungschef, sos wär dat jo net gut, sos Kmisteo können losgehen, an not am Bereich der Forcepublik. Lo hat lächtwoch e Fall vun engem hege Beamten den aufgesagt gin ass, aus Vertrauensmangel de Minister, den zuständigen Minister hat net mit dat nedig Vertrauen an de betreffende Beamten. Und dann lesen ich, was Herr Wieseler in einem Interview sieht, finalement, nom vom Minister, nous a avoué que le principal motif de récusation était la rupture de confiance et l'absence d'identité de vue. Mais si c'est le cas, tous les fonctionnaires ont du souci à se faire. Nous entrons alors dans une autre relation avec la fonction publique, ce qui est bien vrai. Mais wenn das kritisiert wird, vun engem heige Vertreter vun der CSV, de Chef der CSV-Fraktion, fir wat soll dat der Loha Gesetz gehen, fir wer das CSV dann dummer der d'accord. Wo ass de Justifikationun rechtstaatlech fir den heige Beamten op een einfachen Vertrauensbeweis oni all einer juristisch Prozedur könne so ze entlosen an notamment dewen der Forcepublik. Ja, als enger Funktion, ich will net de präzise K. Wir wissen genau, ich will nicht die präzise Klarheit diskutieren, wir wissen genau, dass er als Präsident von einer bestimmten Institution hier im Staat aufgesagt gouf. Dann der nächste Punkt, weil ich will nicht enttäuschen, der lernt das bestimmt gerne noch. Ich weiß das. Wie ist es möglich, dass an einem Land, was ja den Herr Schneider, also leider an mir heiden, Herr Etienne Schneider, Minister von der Forcepublik, an einem Land, das ja aber dauernd Probleme hat, seine souveränen Funktionen, also militärische Obligationen gegenüber dem Ausland zu erfüllen, weil nicht genug Leute an der Armee sind, weil nicht genug Volontäre an der Armee sind, aber weil die Regierung auch kein Erfolg möchte, für genug Volontäre zu rekrutieren. Wie ist es möglich, dass mit diesem Gesetz zwei Karrieren, die bislang exklusiv die Volontären von der Armee vierbehalten waren, und dummer da geholfen von für die Armee, für die Armee der Rekrutiment zu erleichtern, auch für eine Rekrutementsoptionen abgemerkt gehen. Ich ging das verstehen, wenn wir genug Volontären hätten an der Armee. Oder ich ging es verstehen, wenn gleichzeitig die Regierung gegen andere erfahren mehr, wie genug Volontäre wie die Armee zu rekrutieren. Aber wenn ihr hier merkt, dass die Armee Männer attraktiv zu machen, eine Armee, die schon Rekrutimentsprobleme hat, da ist auch keine Kohärenz. Wenn Lot Salären angeht an der Fonction publique, Payen, da will ich auch mal vielleicht aufhängen mit der Intervention, die Demokratische Partei heute mitgemacht hat. Ich habe den Wahlprogramm von der DP noch gelesen. Und ich lese da, wir wollen nicht, wir als DP, wir wollen nicht auf der einen Seite die öffentlichen Gehälter verbessern und zur Gegenfinanzierung dieser Entscheidung auf der anderen Seite Ausgaben kürzen oder Steuern erhöhen. Das ist vernünftig. Wenn ein DP das an das Wahlprogramm schreibt,
Da wüsst du ja auch den Blick, wo es an Fälle gegangen, als den aktuelle legale Stand da wäre, nämlich ein Akkord zwischen der aller Regierung an der CGFP. Wie kann ihn dann etwas hinschreiben an das Wahlprogramm, von dem ihn da weiß, dass wenn an die Regierung kommt, dass ihn dann nicht anhält? Weil an der legalen Situation hat sich ja den Blick absolut nicht geändert. Wenn da sieht, lo muss man mehr, weil packt das uns herwandert, der wüsst ja am Wahlprogramm, wie da wäre. Mir gehen nicht recht. Wie gehen nicht recht? Dut jo recht, weil wat geschieht für dat zu finanzieren, da mir merkt jo Steuererhechungen. Dut am Zukunftspark ja eng Reihe Verschlechterungen mat gedrohen, dats eng neue Steuer vu 0,5% angefeiert gin, du TVA hecht, du TVA Logement hecht, dut beim Zukunftspark den Trimester de Faveur wäschgeholt, dat sie 6 Millionen, die er gespult huet. Dir merkt dat, die hüllt doch mat der enger Hand wäsch, aber zu der Allgemeinheit, wer der braucht op der anderen Seite sind Akkor können wenigstens zum Deel zu finanzieren. Und der kommt da hin an die Märkte so als Mr. Dadlo mehr, mit der wose doch am Wahlkampf. Wir so als ADR, wir sind du ernst wie DP. Wir so ja, und ich so nicht auch für Welt mehr ernst, weil wir halen als gut, wenn wir gehen. Wir haben nicht am Wahlkampf gesagt, wir stimmen das nicht. Gott sei Dank. Weil wir haben nämlich gesagt am Wahlkampf, wir stimmen das da nicht, und ich stehe heute hier, und wir stimmen das da nicht. Und zwar als Intellekt, wäre ja mir einfach, wir gingen uns doch mehr belebt machen an der Fonction publique, wenn wir gingen so, wir stimmen das, wir machen das nicht, weil wir stehen zu unserem Wahlprogramm. Wir wissen, an einem Staat, und ich wäre froh, wenn der ich bewusst wird, dass wir ja heute nicht an einem was klar sehen. Wir leben an einem Staat, den stark verschuldet aus. Wir leben an einem Staat, wo die Regierungskoalition, die wir haben, als nach immer ein Budget Jahr für Jahr hinterlädt, die man 1 Milliarde am Defizit aus. Und da geht er hin, wir haben hier Spurpropositionen gemerkt. Guckt, meine Rede, die ich gehalten habe, und du hast mir Spurpropositionen gemerkt. Dir geht hin. Die merkt weiter Schulden, ob Käste von den Generationen, die kommen. Die merkt weiter Schulden, und da geht er hin, an die merkt, ein Kado für einen Teil von der Fonction publique. Das ist nicht, dass wir den Leuten das nicht gönnen. Aber es ist gesamtwirtschaftlich nicht responsabel. Es ist gesamtwirtschaftlich nicht responsabel. Wir haben noch. Also, Budget wäre 2012 mein Kiliber, sind Herr Kartheiser. Ich meine, ich meine, der Präsident, der Minister für die Funktion Publik vielleicht vorstellen. Wann dir wollt? Oh, gern. Herr Kartheiser, ich wollte froh, dass ihr letzte Reis so über den Gehaltsakkord über Ihre Meinung mitkriegt. Sind Sie da doch der Meinung, dass die Unerkennungen von der Karriere, dass das doch der falsche Weg wäre? Oder sind Sie der Meinung, dass das der richtige Schritt wäre? Also, ich komme darüber. Ich bin aber froh, Herr Minister, dass ich schon fried auf der Rechtsmenge. Also, was hätte mir gemerkt, aber ich kann das ein bisschen erzählen. Wir so nicht, wir wollen keine allgemeine Erhebung vom Punktwert, weil wir für ökonomisch nicht responsabel fanden beim Staat, der schwer verschuldet ist. Das heißt nicht, dass wir gegen das Redressement von Ungerechtigkeiten am Kader von der Fonction publique wären, und da kommen nicht. Weil das nämlich etwas ernst. Ob ihn hier geht, ob nicht eine allgemeine Punktwerterhebung, die der Staat ganz viel Geld kostet, oder geht ihn hin und redressiert den Ungerechtigkeiten, die in der bestimmte Karriere geht. Das ist das, aber was wir gemerkt hätten, und ich komme nach darüber. Wir haben auch die Starsdispositionen hören, muss ich sich aber fragen, ob wirklich. Ich meine, die Welt das harmonisieren, das kann ich noch nur vollziehen. Ich muss sich aber wirklich freuen, ob dieselbe Stage wie alle Karriere beim Staat wirklich schneidig ist. Ich muss sich auch freuen, ob ich nicht das nächste mehr punktuell hier geht. Das ist richtig. Das so mir auch, dass da, wo eine Konkurrenz existiert, zwischen den Handwerkerbetrieben an dem Staat, wo die Leute nicht wollen an Handwerk gehen, weil dem der Staat viel besser bezahlt, dann da muss Maßnahmen holen, ja. Selbstverständlich. Wir können ja nicht einem Sektor von der Ökonomie schützen. Wir nehmen einen anderen zu nutzen. Ich meine, da muss ein Arbitrage gemerkt gehen. Mit der den hier geht an den generalisiert, die 3 Jahre Stage, wo es vielleicht auch einzelne Berufsfähige nicht unbedingt nötig ist. Auch andere Parteien haben das schon anklingen gelassen. Da muss ich sich aber fragen, ob das eine zielorientierte Politik ist und ob sie differenziert genug auf Probleme zugeht. Wir haben hier, wie DPO gesagt, gibt mit diesem Gesetz oder mit den Gesetzen, die wir haben, eine Reihe von Härtefällen geschafft. Ich will hier 4 Kategorien, wo Leute, wo Berufe annehmen,
nimmen als Beispieler net wie exhaustiv zu sehen, weil es sind über 10 Kategorien beim Staat, die wirklich Doléanzen hun, die kann nur vollziehen. Ich nenne just Beispieler. Beispieler, dat echt als Professoren am Enseignement, die verlieren Bisgraden en fin de Karriere, hin entstehen noch Nodeler, weil Karriereplan ersat gëtt die R-Karriere, schmengen die kennt dat. An Professoren hunn bisssen net gefil, dat ze och mat enger Hand Apps kreien, mat der einer Hand dem Wäschgehol kreien. Dann muss ich noch gucken, dat sie ernstcht wie einer Karrieren och nach durch die Affäre vom Koeffizient Redukteur sech eseitig benötigt fehlen. Anders muss ich auch noch feststellen, dass eine Diskussion, die mir nicht feiern, mit der wir mal Blick gefeiert wird, dazu Leute hier am Staatlo das Statut vom Funktionär von Enseignant nach vorstellen. Gut, ich meine, das ist die Kategorie von den Professoren, Educateur und Educateur gradué. Ich meine, Sie haben ja die Demonstration lo, und das vor, dass der Progress hier aktuell Situationen Progress gehen über dem wird fair, weil sie den Bachelor unerkannt kriegen. Wir verstehen aber absolut als ADR hier Enttäuschung, dass sie Anciennität nicht unerkannt kriegen. Das ist etwas, was ich menschlich nachvollziehen. Am Juni hat den Leuten geschwärzt, wie wir alle gehört haben, bei Martine geschwärzt haben. Am Juni gemerkt, dass es eine Verletzung ist von der Ehe, eine Verletzung von den Erwartungen, weil sie Huyo, auch gegen die Vereisert, ganz sicher auch gegen die Variisch, gesagt, dass sie schon froh gewesen wäre, wenn wenigstens ein Gest kommt von der Regierung. Aber auch der Gest, als sie refusiert gehen. Und das Resultat ist eine berechte Stroserei und eine Frustration, die sie Leute draußen als aber mitteilen. Mir hätte gern, und ich komme drüber an einer Motion, die ich hier am Namen von der ADR deposieren, dass die Regierung mal hingeht und etwas mischt, was sie bislang nicht gemerkt hat. Mal die Revendikationen chiffriert. Weil mir hängt zuhören, was das gegen kosten. Kein Mensch kann euch so, die hat es vielleicht gerechnet bei ihrem Ministerium. Aber die Zölle sind nicht bekannt, was das gegen kosten, wirklich, die Doléanzen abzuheben. Wir wissen, was Punktwerterhebung ist, kostet auf jeden Fall, wenigstens was den direkten Staatsbudget angeht, und da muss ich nachgucken, aber wir wissen nicht, was die anderen Doléanzen, was das Redressement für denen gegen kosten. Bei der Police ist die Situation auch dramatisch. Dass ja noch eine Konziliation mit den Jugendlichen gehen. Und Police, die wir alle brauchen noch Dedikateuren und so weiter. Das ist ja gar kein Zweifel. Aber Police als ein Beruf, den extrem schwer ist, weil die Leute auch ihr Leben aufs Spiel setzen und hier persönliche Sicherheit. Und sie haben am Zukunftspakt verschiedene Avantagen verloren. Dir kennt mir noch das Problem mit den Denkst von den Lo, wo kein Konzept da ist, bei der Douane ist ein ähnliches Problem. Wir haben das Problem vom Kasernement bei den Zweitjahren an der Polizeischule. Police hat schon den Eindruck, und ich meine noch zu Recht, dass sie von dieser Regierung nicht gut behandelt wird. Und da kommen wir hin, und dann haben wir eine objektive Verschlechterung bei der Kommissar en Chef, was den Accès und Post à Responsabilité particulière angeht. Es wäre durchgegangen, am Vergleich zum jetzigen Zustand keine Verschlechterung herbeizufeiern. Da wäre Police zufrieden. Mit die hat eine Verschlechterung von ihrer Karriere angefeiert, und das ist auf jeden Fall für uns nicht nur zu vollziehen. Police hat doch recht, wenn sie sieht, dat muss op de Rekrutement an op Darstufung vun de Karriere bei hinne geguckt gehen. Et as vor, dat Police immer méi op dem Niveau wo 5 Jahre rekrutiert, et as auch neidisch dat ze machen, weil die Protokolle, diese Schreiben, die Dokumente, diese produziert, die muss für Gericht durchhalen. Sie brauchen ein Schulniveau, den heiß genug ist, für so zu redigieren, dass die Protokolle gerichtlich auswertbar sind. Police muss mit der Zeit gehen, an ihre Niveau, auch ihre Schulniveau muss der Zeit angepasst gehen. Aber wenn sie halt sieht, dass sie nicht an der richtigen Karriere angestuft ist, dann ist das für uns auf jeden Fall eine Aufforderung, für Lohnereinkehr das ganze Rekrutement bei der Police zu gucken, und das heißt auch, dass man denen justifiierte Revendikationen, die Gewerkschaften von der Police haben, auch Rechnung drohen. Genauso mit der Chargé de Cours und der Chargé d'Enseignement. Wir behandeln die Leute an der Politik nicht gut. Am DP, an die Gring, 100 für Jahre, genauso wie mir auch schon an der Chamberdebatten gesagt. Wir haben hier noch gelesen, was den Herr Berger gesagt hat, den am Namen von der DP geschwärzt hat, seiner Zeit, wo wir das Gesetz geholt haben über Chargéen.
Und ihr seht doch, sie gehen also gebraucht, sie machen dieselbecht Erbecht, führen dieselbechte Schüler, wie den über den Konkurs angestalt genoss, aber sie gehen noch gut bezahlt, also sie haben mehr schlecht Arbeitskonditionen, es gibt ein Gefühl nicht Last CTP, das als nützlich und als billig Arbeitskraft benutzt gesehen, und das auch bësselsche Schuld. Und die Geringen sind an dieselbe Richtung gegangen. Ich will nicht die ganze Debatten zitieren, aber die könnt ihr nur lesen. Aber wir gesehen haut, dass eigentlich zwar Teilverbesserungen gemacht sind, aber prinzipiell der letzte Schritt, die wirklich Unerkennung von den Chargen als ein Teil von unserem Enseignementsystem, natürlich nicht auf demselben Niveau wie die Professoren, das freuen sie auch nicht. Mit das sie wenigstens anständig mit Respekt behandelt, gehen endlich, das ist nachher mal nicht der Fall. Nur diese paar Explikationen muss ich also sagen, dass wir gerne bereit sind, die Gesetze mitzustimmen, die wird Fonction Publique wirklich Verbesserungen bringen. Wir können nicht d'accord sein mit einem Statut, der so weit geht, dass dann sogar demokratisch Grundrechte vorstellt wie de 6457 bei denen Adnutum Dispositionen, die do Welt rastehen. Wir können net d'accord sein mit einem Akkord salarial, den der Staat teuer kascht, und zwar am Kontext von einem Staatsdefizit, den aber enorm ist. Aber wir können nicht d'accord sein, dass Gehältergruppen, Einzelberufsgruppen beim Staat durch das Gesetz, und ich zitiere und nachher Demokratische Partei, echt zu Härtefällen gemerkt gehen. Dafür werden wir 3 von diesen Gesetzen nicht mitstimmen. Wir wollen aber auch eine Motion deposieren, Herr Präsident, an dem wir eigentlich auf die Weg gehen wollen, wie denen Recht zu geben, wie denen Satisfaktion zu geben, die gerechtfertigt Forderungen haben. Wir freuen die Regierung, für uns eine Liste von allen Revendikationen zu machen, die noch abstehen, dass wir mal einen Gesamtüberblick haben. Und wir freuen die Regierung, für das zu chiffrieren, wer das ging heschen, dass wir dann mal wissen, weil wir feiern ja hier eine Diskussion, wo die Regierungsparteien sagen, das können wir nicht mehr, das ist zu teuer, ohne eine Ziffer, ohne irgendetwas auf den Tisch zu legen, für uns das zu weisen. Aber wir wollen, dass die Regierung Stellung hält zu diesen Forderungen. Dass sie den Courage hat, zu sagen, was da richtig ist, aber nicht, aber ihrer Meinung noch falsch ist. Und wir wollen, dass wir einen Kalender haben, wie dann die Ungerechtigkeiten redressiert gehen, die da ohne Zweifel gibt. Ich stelle die Motion überreichen, Herr Präsident.